ARD Text im Auftrag von Funk Ich will ein verficktes Paradies nicht Du musst jetzt stark sein, Hanno Auch für deinen Vater Aber du musst stark sein Kannst du das Wir gehören zum Licht Adam hatte Recht Du hast den Glauben verloren Vergiss das nicht Auch wenn manches was wir tun von dunkler Natur ist Aber nie wurde ein Sieg ohne Opferler Verkauft durch die Illusion von Freiheit Aber frag dich, ob du wirklich frei bist Wenn du wirklich frei bist Hättest du eine Wahl Das ist deine Wahl Erst wenn wir frei sind von jeder Emotion Sind wir wirklich frei Erst wenn man bereit ist, das zu opfern Was einem das teuerste ist Ich hoffe, dass irgendwann der Tag kommt Und ihm du nicht mehr alles glaubst, was Adam dir erzählt Bist du bereit? Noah Du hast mir was versprochen Du hast gesagt, dass die Apokalypse passieren muss Damit wir gerettet werden Ich weiß, dass du mich gelungen hast Adam wird uns ein Versprechen haben Du wolltest sie nie retten Kein von ihm Das Paradies ist frei Schmerz und Leid Ich habe das gleiche für dich Es geht vorbei Alles, was wir getan haben Ist dort vergessen Und alle Toten Leben Wenn du dich Ja Da Det Vielen Dank.